Willkommen zurück, neue Folge von Green Project. Als Allererstes haben wir den Baum. Da kann ich mal erzählen, was ich eigentlich so gemacht habe. Ich sehe, ich habe die ganzen Erzbäume da vom Häuschen weggemacht. Und zwar ist mir aufgefallen, während wir da nicht zugeschaut haben, dass die Eichhörnchen mir das ganze Mais und das Zeug weggefressen haben. Oh, schau. Und das finde ich überhaupt nicht cool. Darum habe ich jetzt mal alles weggehauen und ich habe es rundum gesetzt. Was rundum gesetzt bedeutet, das zeige ich euch nachher gerade. Weil ich habe tatsächlich auch noch weitere Folgen aufgenommen, bin aber so blöd gewesen und habe nicht den Record-Knopf gespielt. Oder andersrum gesagt, ich habe es nicht aufgenommen, sondern ich habe es nur gelabert. Und da haben wir Holz. Ja, soll ich das selber urteilen? Also von denen haben wir mega viel. Dann schauen wir noch schnell Dünger, das geht so. Ich habe noch eine Baumwollernte gemacht. Ich habe da auch einen Pfelder weggemacht, damit das Ganze kann weggrünen kann. Aber das habe ich, glaube ich, noch aufgenommen gehabt. Das sieht alles langsam richtig hübsch aus und schön grün. Ist ein Green Project. Was haben wir da gemacht? Baumwollsamen. Right. Ich denke, als Allererstes werden wir jetzt so eine 50 von denen. Machen wir gerade richtig genug voll. Gesät habe ich. Da oben habe ich noch Kaffee gesät. Da hat das Eichhörnchen weggefressen. Pfui. Und ich habe gerade vorgesehen, dass es sogar einen neuen Update gegeben. Das heisst, man kann jetzt die Eichhörnchenfälle verarbeiten zu Kleidung. Ich glaub, das wär's dann auch schon. Was habe ich jetzt eigentlich? Kaffee, genau, Kaffee würde ich kultivieren. Und sonst ist es natürlich spektakuläres. Dünger, ja, Dünger ist. Wieso liegt jetzt immer noch? 2, ja, ist übersichtlich. Okay, das ist eine neue Aufnahmesession. Ich muss schon mal alles durchchecken, wie es so aussieht, weil es ist jetzt echt ein Moment her, seit ich das letzte Mal aufgenommen habe. Ist der Metzgerblock. Also Futter haben wir ja jede Menge, das ist alles auf dem Maximum, das sieht super aus. Das alles auch. Da den Lurch können wir dann nachher noch kochen. Ne, Salbei haben wir gesagt, brauchen wir nicht mehr, haben wir schon genug. Ich glaube, für Salbei gibt es noch kein neues Rezept. Muss ich aber noch einmal schauen. Das haben wir schon alles. Also, da müssen jetzt etwas Neues genützlich. Wir werden uns jetzt sicher den Rucksack bauen, ganz klar. Ah, da. Also, das können wir kappen. Ich bin zwar allein, aber kann mich gut anziehen, ja, absolut. Ein Hut aus Eichhörnchenhaut. Okay. Eichhörnchen Schuhe, Eichhörnchen Hose oder kurze Hose. Das ist etwas Neues. Das auch. Da gibt's etwas Neues, das ist wie eine Nadel. Landwirtschaft gibt's nichts Neues. Tierzucht haben wir gar nicht angeschaut, das schauen wir ganz am Schluss an. Und der Rohstoff gibt's auch nichts Neues. Wie komme ich dann zu einer Nadel? Das ist wahrscheinlich ein Werkzeug da. Knochennadeln. Brauchen wir Knochen? Um König der Güter zu werden, oh la la. Keine Ahnung, wo man Knochen herbekommt. Bei den Möbeln verbesserte Küche. Sonst nichts wirklich Spektakuläres. Okay. Gut, okay, aber als Allererstes machen wir jetzt endlich, und da warten wir wirklich schon mega lang drauf, den Rucksack. Und für den Rucksack brauchen wir, der Kleine zumindest, der Grosse braucht noch einen kleinen 10 durch, das schaffen wir jetzt mit der ganzen Baumwolle, aber wir brauchen 20 von diesen Lurchfällen. Also mal 10 Stoff, 1 Sack, 10 Stoff, 1 Sack und den Rest stellen wir jetzt gerade her. Und Lurch haben wir leider erst die Hälfte für den Grossen, das muss ich jetzt mal so lange machen. So. Das heißt, als Allererstes brauchen wir Seil. Seil, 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 Seil. Da, für Seil brauchen wir 10 Baumwolle und das Messer. Okay, das haben wir natürlich. Dann kochen wir noch den Lurch. Oh. Ja, das ist wieder bei meiner Lieblingsfeature von dem Spiel ist, ich weiß nicht, wo das Zeug hinkommt. So, jetzt aber. Schnur. Dann, also haben wir gesagt, Schnur, Säck und Stoff. Und was noch? Ach, das Messer. Ach so, Rucksack. Juhu! Ausgezeichnet. So, drin. Ne, nein, ich könnte die Zeit noch nicht machen, weil wir. Jetzt schau ich mal schnell. Nicht, das war ja nützlich gewesen. Rucksack, Rucksack. Betonfliesen, das bringt ermöglicht das von Farben und die Auswirkungen zu verhindern. Mhm. Aber die breitet sich ja gar nicht aus, die Pilze, oder schon? Okay, für das brauche ich alles die Nadeln. Das heißt, solange ich keine Nadeln habe, muss ich dort gar nicht erst anfangen. Ich tue gleich mal die ganze Tonerde jetzt durchmachen. Das braucht für die Ziegel. Das muss ich nachher mal ausprobieren, was das genau bedeutet. Aber jetzt das Allererste müssen wir das ein. Dann legen wir natürlich den Rucksack ab. Ui, yeah! Jede Menge Lootplatz, das ist cool. Und doch den Cotton, den tun wir natürlich jetzt da noch weiterverarbeiten. Ding, ding. Wow, ich habe so viel Futter, ich kann es gar nicht lassen. Ah, und was ich noch gelesen habe, anscheinend verdirbt jetzt der Pilz, den man abschmeißt, und wird dazu Abfall, den man nachher da verdüngern kann. So. Und dann zeige ich euch nachher noch, was ich mit den ganzen Bäumen gemacht habe. Ah, es ist schon spät, okay. Machen wir morgen. Morgen machen wir dann eine grosse Tour mal. Können wir schauen. Was läuft denn? Ah, jetzt haben wir schon. Nein, das ist am Schnurren, ist nicht aufgepasst. Gut, ich habe den Innenteil, den kann ich euch schon zeigen. Was ich eigentlich gemacht habe, ist da unten. Ich habe mal alles weggehackt und dann neue Bäume gesetzt. Aber alles mal da rauf. Und unten könnt ihr natürlich auch neu machen, sobald ich wieder Samen habe. Da ist einer, da ist ein neuer, da ist ein neuer. Oder dass dann das restliche Geblubber weg wird, da ist ein und so weiter und so fort. Die da oben, den könnt ihr jetzt eigentlich auch noch weghacken. Das machen wir jetzt noch schnell. Und die ganzen Erzbäume. Die könnt ihr auch noch machen. Da. Ich habe gehofft, dass das da unten, dass er das noch begrünen tut. Oder? Wird er nicht, aber ist ja eigentlich auch egal. Wie viel Dünger habe ich? 4 ist doch sehr übersichtlich. Jetzt weiss ich, warum das immer so am Grummeln ist, wenn etwas nicht läuft. Das kommt von dem blöden Leutzeug. Also, die können wir da reinhauen, Dünger machen, so beide nicht. Den verarbeiten. Also 4 Dünger, jetzt haben wir den mal weg. Und schön ist ja, wenn man so einen richtigen Baum, also nicht einen verdörrten Baum macht, dann gibt es immer 2 Samen. Doch sehr praktisch ist. So. Und da bin ich jetzt auch, ich sehe das Holz und Holz ist gut. Und da bin ich nachher wirklich gespannt, jetzt mit diesen Pilzen passiert. Gut, die blauen, die vergammeln nicht. Aber die roten, so. Das heisst, ich schmeiße den rot, schmeiße es einfach mal da am Boden. Und schau mal, ob der zu Gammel wird. So, dann machen wir den Baum. So. Und ich glaube, da komm, machen wir auch noch eine. Jeden. Wird das da schön grün. Und dann haben wir einfach noch genau zwei Dinge für die andere. Dort oben und dann können wir die auch noch. So. Das ist gut, machen wir gerade. Und da kommt dann noch ein Zeug wegpickeln. Ein bisschen müde bin, pennen und morgen mache ich dann den Gang rundherum, um euch mal zu zeigen, weil ich glaube, das habe ich wirklich nicht aufgenommen, weil ich so dämlich war, den Knopf zu drücken. Um euch zu zeigen, wo sind also die Spezial- oder Hidden Places, wo man sich dort muss durchwursteln mit diesen Bäumen, Pflanzen. Und dann gehen wir vor allem mit Minen. Jetzt zeige ich euch, wo man den Tonknoten und den Ton und den Erzknoten findet. Und dann habe ich eigentlich alles gezeigt, was mir so wichtig ist für den Moment. Dann geht es eigentlich nur noch darum, die Welt weiter zu begrünen und noch das Eichhörnchen-Zeug, also Kleider können wir dann mal bauen, die jetzt gerade neu gekommen sind. Und mal die ganze Tierzucht anzuschauen. Wobei mir im Moment noch unklar ist, wieso macht man überhaupt das ganze Tierzuchtzeug, weil so fresstechnisch kommt man wirklich sehr gut durch, so wie es läuft. Da ist ein Baum, da ist ein Baum, da machen wir da noch so zwei Bäume, damit es da ein bisschen huschen geht. Speichern, bevor ich dann ins Geblubber laufe. Und zwar würde ich sagen, da. Zack. Und wo stand da? Da. Und da machen wir da noch einen. So, dann wird das da alles weggeblubbert. Wunderschön. Gut, also die Bäume, die müssen erst mal anwachsen. Da schaue ich dann mal. Ich hätte halt einfach gerne wirklich alles komplett schön grün. Darum lasse ich die jetzt im Moment noch ein bisschen in Ruhe, das passt zusammen. Wie viel haben wir von dem? 60, 70, oh du Spiel, du machst mich so froh mit dir Usability. Nummer 2 durch. Das habe ich auch nicht so verstanden. Ich glaube, bei den Kleinen gibt es einfach einen und bei den Grossen 1 bis 2. Das ist jetzt eine Interpretation. Das sind jetzt 2 gewesen, ja. Ist das ein kleiner und gross? Da kann ich aufpassen. Muss ich immer höllisch aufpassen, dass man auf die Erde nie macht und dann nachher das Gammelfeld hat. So, 80 noch eine. Ein Stack voll. Salbe, ich weiß gar nicht, ob das vergangen wird. Kann ich nicht unten auch irgendwo? Mal grad. Vergammelt Salbe? Eigentlich nicht. Okay, also, wird eh grad dunkel. Gehen wir hier. Ach so, ich weiß, was ich noch bauen könnte. So ein Abfalleimer. Das wäre tatsächlich recht praktisch. Gut, das vergammelt ja hoffentlich. Dann räumen wir den ganzen Mist nochmal ein. Gut, so haben wir da. Den muss ich natürlich mal mitnehmen, wenn wir die Mine wollen. Oh, Spiel, echt, hey. Jetzt hat er mich wieder rein verarscht. Ich kann nicht was. Ich werde vor allem schauen, dass ich, bevor ich in die Mine gehe, dass ich dann noch meine den Pickel noch aufwerte. Holz da rein. Dann fressen wir schnell durch. Ich will schauen, was das nächste für Tier, das wären da die aus Eichhörnchen. So. Also, einmal schlafen. Und es regnet, cool. Also, Rest Eichhörnchen, dann etwas gegen die Strahlung, dann, was haben wir gesagt, vergangen als nächstes, da die Würmer. Da füllen wir schon auf. So, da liegt. Ich habe Knochen. Aha, okay. Alles klar. Das heisst, wenn ich irgend so ein Viech esse, dann bleibt noch ein Knochen übrig und dann können wir nachher... Ah cool, dann können wir es nachher schon machen. Dann, ich schmeiße den extra mal rein, damit ich es nicht vergesse. Aber... Jetzt müssen wir zuerst mal den Pickel kaputt machen, indem ich dann den ganzen Müll abbaue. Sehr schön. Gut, also ich denke, ich mache jetzt noch den Pickel kaputt, reparieren. Wenn ich das gemacht habe, schalte ich euch wieder zu. Dann machen wir die grosse Tour. Und ja, das ist schon morgen. Bis dann. Tschüss.